hit, hit. Hit. Hit, hit, hit. Verstopfung. Jeder Reis macht Verstopfung. Hast du schon mal echten danianischen Reis gegessen? Danianische, aha. Ja, eigentlich von der Marke Dan. Bin dafür bekannt, den stopfreisten Reis zu machen auf der ganzen Welt. Schmackhaft, sedefein und absolut flüssig. Flüssig? Mir bleibt flüssig. Und danach bleibt er auch noch flüssig. Also wenn du Verstopfung hast, mein Reis hat. Ich weiß nicht, was ich für Reis fressen. Von diesen Schlitzaugen. Ja. Oh Scheiße, warte, ich muss der Kamera muss sowieso ausmachen. ist wie Beton. Was? Oder der Onkel Dan. Onkel Dans, hallo? Das ist aber ziemlich rassistisch. Ich kann mal gut die Lage checken, wie es aussieht. Das sind unsere. Sauber. Weiter raus. Jetzt bist du's. Ich will nicht abdrücken, das tut weh. Aber du bist Hit. Gut, dann.
Das ist Manu. Hey, kannst du nicht. Ja, genau. Ist viel besser. Fuck, Mann, Alter. Boah, ey. Voll auf den Arsch geknallt eben. NATO! Dann geh doch zurück zu den Jungs, zu deinen Jungs. Dann könnt ihr hier, wenn ihr wollt. Den Hang übernehmen, ne? Na, einfach hier ein bisschen ringsum patrouillieren. Alles klar. Vorrücken! Hier! Clear! Der Kollege hier. Hast du einen Schein von mir? Mein Bruder ist Polizeichef. Hast du Papier? Dann kommst du jetzt mit. Polizeichef, der wird uns sagen, ja oder nein. Also ich tue da mal so. Hier bleiben. Was der will machen?
Geil, Mann. Gut auf in der Inside. Ja, ist gut. Das ist nein, ich habe das Beweismaterial, aber ich kann es Alles. Reissaft gut? Nichts Drogen? Leider nein, leider nein. Hinten rein. Komm ran, okay. Jetzt. Alles okay? Du riechst noch Sonnenbrand? Ja. Moment. Jetzt. Ja. Da hinten ist gerade komplett rum. Geht mir drauf. Direkt mal rüber. Ich will den rechts zu hoch. Hey! Wow! Da, tschüss! Alter, super! Wieder Regen verwitscht. Ey, das gibt's doch nicht, Alter. Sauber! Alter, so viel Friendly Fire wie heute habe ich noch nie abgekriegt. Und immer Headshot. Wer hat mich erwischt?
Da ist frei, ja Mann, ich hab die aufgeräumt. Du brauchst auch nicht. Ja, irgendeiner von euch hat mich erschossen. Ich hab die 2 ausgeräumt. Schau jetzt mal einer. Wo ist der Respawn? I think the girls with their nails done. Aber ich hab dich auch da. I think the girls with their nails done. Ja, die kommt. Wahnsinn. So weit komme ich leider nicht.
Achtung, da 2. Da muss dunkel. Siehst du meine Kugel? Ja, ungefähr. Du schießt im Boden. Ja, nee, ich sag's noch. Nicht, dass die zwei da hinten sind immer noch. Alle, die feuern den Nase da hinten. Wie geil, aber das Ding platzt schon in der Luft. Jetzt wurden sie rausgeholt. Geil. Oh, das arme Ding ist in der Luft explodiert. Geil. Ich das auch das ist so geil, Mann. Oh, oh, oh. Viel zu weit weg, Mann. Der war 100 Meter von uns, ist das Ding wieder eingeschlagen. Die Bombe ist hochgegangen. gewechselt. Dann waren wir hier irgendwann durch ganz wieder raus. Die kommen nicht ran. Ja, da haben sie schon. Geil. Sorry. Ha? M4. 025er und HPA. Sorry. Ja, war wahrscheinlich gut auf Spannung. Oh, sorry. Treffer. Sauber, schön die Schulter. Gut Reichweite, ich schwör's dir, gefällt mir gut. Hä? Keine Ahnung. Ich stehe hier gefühlt eine Stunde alleine. Ja, Mann. Ich komm mal kurz runter.
Hit. Ich war schon draußen, gell? Und zur Info.